Was sind für euch britische Legenden? Wahrscheinlich Queen, der Afternoon Tea, die Steppjacke. Und irgendwann müsste noch der Land Rover Defender auf die Liste kommen. Nach x Jahrzehnten hat der Defender das erste Mal ein Makeover bekommen. Die neue Form ist jetzt schon ein paar Jahre auf dem Markt und ich glaube, die Welt hat ihn so akzeptiert. Herzlich willkommen zu einem neuen Emil Frey Car Review. Heute der Defender 90. Zum Einstieg schauen wir uns doch mal die Ausstattungsvarianten und die technischen Daten an. Den Defender gibt es in 3 Varianten. Den Defender 90, den wir im Video haben, als 3-Türer. Den Defender 110 als 5-Türer und dann noch den 130er mit längerem Überhang, der hinten noch mehr Platz bietet. Land Rover bietet eine Vielzahl an Motorisierungen an, und zwar so viel, dass es den Rahmen des Videos sprengen würde. Erwähnenswert sind aber sicher der D250 als 6-Zylinder Mildhybrid Diesel mit 183 PS und 500 Nm Drehmoment. Der Verbrauch liegt bei diesem Motor bei ca. 9 Liter und für den Sport von 0 auf 100 braucht der Defender in dieser Version 8 Sekunden. Über mehrere weitere 6-Zylinder-Versionen geht es beim Defender 90 bis auf zum P525, wo der V8-Kompressormotor verbaut ist, mit 525 PS und 625 Nm Drehmoment. Der Defender mit der heftigsten Motorisierung ist neu der Octa mit einem Biturbo V8 mit krassen 625 PS und 750 Nm Drehmoment. Der Verbrauch liegt dort bei 13,5 Liter, was aber in der Realität ein gutes Stück über dem wird liegen. Der hohe Verbrauch wird aber durch eine stattliche Beschleunigung von 0 auf 100 in 4 Sekunden wettgemacht. Das Auto, das wir heute hier haben, ist der Defender 90 D300 X-Dynamic HSE mit 300 PS und einem Verbrauch von 9 Liter auf 100 km. Der Defender 90 ist ziemlich genau 4,5 Meter lang, 2,10 Meter breit und fast 2 Meter hoch. Das zugeladene Gesamtgewicht ist 2,97 Tonnen. Preislich fährt der Defender in der Schweiz bei ca. 79.400 Franken an, dann für die tiefste Ausstattung und Motorisierung. Wenn es aber doch das Topmodell Octa soll sein, dann landen wir preislich etwa bei 200'000 Franken und das Auto, das wir heute im Test haben, fährt bei 126.750 Franken an. Wir haben ganz viele verschiedene Varianten und Motorisierungen, also am besten gehst du zu einem Emil Frey Dealer und lässt dich vor Ort beraten. Was zeichnet der Defender 90 im Vergleich zum 110er aus? Nur 3 Türen und mega unpraktisch. Aber genau das macht ihn ja cool. Klar, der neue Defender sieht nicht mehr so utilitarian aus wie der alte. Was ich aber cool finde, sie haben gewisse Design-Cues vom alten übernommen. Zum Beispiel das runde Licht, das flankiert ist von diesen 2 Blinkern. Weiter auf der Seite haben wir grosse Panels. Die sind nicht mehr so kantig wie früher, aber er hat trotzdem auch noch so ein bisschen Hinweise auf den alten, wo man ja da spezifisch ein Panel hatte, um Sachen auf dem Dach zu montieren. Da würde ich jetzt vielleicht nicht mehr das volle Gewicht draufstützen, aber es ist definitiv eine coole Hommage an den alten. Da haben wir jetzt die grossen 22 Zoll Felgen drauf. Man kann aber in einer tieferen Trimversion auch Stahlfelgen haben. Und die finde ich mega cool. Die sehen so richtig offroadig aus. Zusätzlich natürlich wichtig das Ersatzrad, da mit der Designabdeckung, wo man ein schönes Rad verstecken kann. Auch hinten wieder die Hommage an alte Defender mit dieser leicht modernisierten Form der Rücklichter. Und ansonsten klassisch seitwärts aufgehende Kofferraum. Das Hauptproblem beim Defender 90 ist natürlich immer der Kofferraumplatz gewesen. Ist auch nach wie vor so. Wir haben da so ein kleines Abdeckstöffel, Ladungsschutz sozusagen. Das sollte 397 Liter sein. Sieht absolut nicht danach aus. Wir haben da jetzt noch ein zusätzliches Ladesystem, wo man einen doppelten Boden drin hat, plus das ganze Teil. Das ganze Teil können wir rausnehmen. So, gehen wir schauen, wie es innen aussieht. Als der Defender neu rausgekommen ist, musste ich sagen, hatte ich ein bisschen Mühe mit dem Interieur. Ich habe nicht ganz verstanden, was Land Rover machen will. Mit der Zeit habe ich es aber gecheckt. Ich glaube, es ist ein guter Mix zwischen Premium-Feel und doch noch die gewisse Ruggedness, die er ausstrahlt. Man sieht hier die Schrauben, die man sieht in den Türen. Am Anfang hat das irgendwie günstig ausgesehen, aber jetzt checke ich, es ist eigentlich um zu zeigen, wie das Ganze gebaut ist, dass man es einfach ersetzen kann und das finde ich richtig cool. Das Steuerrad, simpel, alles was man braucht. Wir haben vorne einen ganz einfachen Screen, das Head-Up-Display. Das Infotainment ist JLR, das funktioniert gut, hat alles was man braucht. Und unten, die Konsole gefällt mir sehr gut. Wir haben nämlich Klima-Einstellungsmöglichkeit, immer noch an einem schönen Drehrädchen. Wir haben die Möglichkeit, den Offroad-Mode selber zu konfigurieren. Alles was man direkt braucht, ist auf diesem kleinen Panel. Das finde ich super. Mir gefallen die grossen Griffe, die man sich daran haben kann. Es wirkt einfach sehr durchdacht und das gefällt mir echt im Interieur. Zusätzlich die Sitze sind super bequem und was ich euch noch speziell zeigen will, wie viele Ablagemöglichkeiten wir haben. Cue the Montage.
Der Defender ist wahnsinnig clever und hat deshalb richtig viele Kameras und Sensoren gebaut, die nachher dann für die Offroad-Modi sehr viel helfen. Die erste Kamera haben wir hier. Die zweite und dritte Kamera haben wir am Aussenspiegel. Zudem auch noch einen Sensor. Wir haben einen elektrischen Spiegel, sprich in der Finne auch noch mal eine Kamera eingebaut, Rückfahrkamera. Und vorne oben in der Windschutzscheibe ist noch mal eine Kamera und ein Sensor eingebaut. Für was sind jetzt all die Kameras da? Für das gehen wir ins Menü, Kameras. Wir werden gleich mal begrüßt von der 360-Grad-Kamera. Ich kann jetzt hier perfekt ums Auto herumschwirren. Ich klicke hier jeweils auf die einzelnen Kameras, die ich sehe. Das ist mega cool. Ich kann so richtig wie in einem Game um mein eigenes Auto herumfliegen. Ich sehe auch, wenn ich zum Beispiel das Rad bewege, dass sich die Kamera auch bewegt. Und wo es natürlich ganz wichtig wird, ist im Blendmodus. Da habe ich jetzt die Möglichkeit, eine durchsichtige Motorhaube zu machen. Aber das muss ich kurz einen Meter vorfahren. Und jetzt sehe ich das Bild, das unter meinem Auto ist, sozusagen. Klar, es ist nicht ganz Realtime, wir haben ja keine Kameras unter dem Auto, aber er tut sozusagen das, was die Kamera vorne gesehen hat, zurückrechnen und nachher dann hier einblenden. Also ich sehe, es ist leicht verzögert, aber es stimmt recht gut überein. Und das ist super, wenn ich zum Beispiel über einen Überhang reinfahre, wo ich eigentlich nur noch den Himmel sehe, weil ich vor der Motorhaube nicht mehr sehe. Dann kann ich mit dem schauen, was unter mir noch kommt und wo zum Beispiel jetzt größere Steine sind und so weiter, die ich dann auch perfekt in diesem Kamera-View sehe. Und ich kann auch da spezifisch auf den Reifen reinzoomen, dann sehe ich zum Beispiel, wenn da ein Stein ist, ich kann da wahnsinnig präzise sozusagen mich da manövrieren. Das finde ich richtig cool. In diesem spezifischen Auto haben wir zusätzlich noch ein Anhängerpack verbaut. Das heisst, ich kann jetzt hier per Knopfdruck die Anhängerkupplung ausfahren. Ich höre jetzt, wie sie hinten pfeift. Und sehe dann hier auch die Anhängerkupplung. Das hilft natürlich enorm, wenn man einen Anhänger am Montieren ist. Und zusätzlich, weil wir das Anhängerpack haben, haben wir noch ein Anhängerassistenzsystem, wo ich, wenn ich genug Platz habe und es mir den Parkplatz sozusagen erkannt hat, kann ich das antippen und er tut dann selber den Anhänger in diese Fläche bewegen. Das heisst, ich habe kein Problem mit rechts, links und kann eigentlich selbst auf den Säbel machen. Das ist natürlich mega coole Technologie. Der Defender muss natürlich auch durch tiefes Wasser durchwarten. Für das haben wir den Warten-Modus. Und die zwei Sensoren, die ich draussen gesagt habe im Spiegel, die sind dafür da, um die Höhe oder den Abstand zwischen dem Spiegel und dem Boden zu messen. Und somit weiss er eigentlich immer, wie tief du im Wasser stehst, weil er die Oberfläche vom Wasser mit der Höhe vom Spiegel abrechnen. Das Auto kann in der höchsten Luftfederungssetting im Geländemodus bis zu 900 mm tief ins Wasser. In Defender 90 haben wir sogar die Möglichkeit, eine 6-Sitzer-Konfiguration zu haben. Dann wird die Mittelkonsole mit einem Notsitz austauscht für die richtigen Lieferwagen-Vibes. Zum hinten reinkommen, nicht ganz so einfach. Vorklappen und nachher den Knopf drücken, um den elektrischen Sitz zu fahren. Ist jetzt nicht der schnellste. Wenn es zum Beispiel regnet, bin ich jetzt schon relativ nass. Dann kann ich rein. Da muss ich sagen, platztechnisch wirklich sehr gut. Wenn ich den jetzt wieder hinten lade, auf die hinterste Position, habe ich immer noch völlig genug Platz. Die Beinfreiheit ist super, ich habe hier eine schöne Ablagefläche, ich kann mich am Griff haben. Ich habe dann zusätzlich noch ein bisschen Licht von diesen Dachfenstern. Das Panoramadach hilft natürlich auch noch. In der Mitte haben wir klassisch 2 Cup-Holders und einen USB-C-Anschluss. Also ich glaube, da könntest du auch auf einer längeren Reise tiptop angenehm da hinten hocken. Wie fährt sich der Defender 90? Im Vergleich zum Vorgänger, das ist nicht vergleichbar. Das ist ein modernes Auto, es ist wahnsinnig bequem, die Sitze sind super komfortabel, das Fahrwerk ist super bequem. Jetzt hier im Luftfahrwerk ist natürlich nochmal ein Step up. Es gibt auch die Möglichkeit, das Gewindefahrwerk zu konfigurieren, für die noch, so ein bisschen noch mehr Offroad gehen oder auch irgendwo wirklich Orte, wo man jetzt nicht unbedingt das Luftfahrwerk reparieren könnte. Wir haben vorne den D300 Motor drin, 300 PS Dieselmotor, der wirklich super smooth ist, völlig genug Power hat und einen guten, satten Sound hat. Geschaltet wird durch ein 8-Gang-Getriebe, das auch sehr smooth ist. Es ist da innen einfach ein super komfortables Auto. Wir haben ein bisschen Windgeräusch vom Spiegel, aber ansonsten mega ruhig, es ist schön isoliert. Wir haben ein gutes Soundsystem, ein Meridian-Soundsystem drin. Also ein Alltagsauto ist es allemal. Und wir dürfen einfach nicht vergessen, wir hocken in einem richtig Hardcore-Offroader. Also es gibt glaube ich, nicht viele Orte, wo das Auto nicht hinkommt. Und dann ist es so noch krass, wenn man sich überlegt, wie bequem das Auto ist, eigentlich täglich rumzufahren. Alle nötigen Assistenzsysteme sind an Bord, die man braucht, Spurhalteassistent, Totwinkelassistent und so weiter. Alles dabei.
Was willst du mehr? Ja, abschließend kann man sagen, der Defender 90 hat immer noch wahnsinnig viel Charme. Und wenn du eine Ikone willst, die offroaden kann, und zwar Hardcore offroaden, und zusätzlich im Alltagsbetrieb wahnsinnig bequem ist, ich glaube, dann ist das Auto für dich und dann würde ich dir eine Kaufempfehlung aussprechen. Zusätzlich, der 90er, der wird nicht so als Hausfrau-Panzer deklariert. Also, ich würde sagen, was willst du noch mehr? Schau nächste Woche wieder rein auf dem MFA YouTube-Kanal für ein neues Video.